Augen, meine lieben Fensterlein, Gebt mir schon so lange holden Schein, Lasset freundlich Bild um Bild herein, Einmal werdet ihr verdunkelt sein. Fallen einst die müden Lieder zu, Löscht ihr aus, dann hat die Seele Ruh, Tastend streift sie ab die Wanderschuh, Legt sich auch in ihre finstere Truh. Noch zwei Fünklein sieht sie glimmend stehen, Wie zwei Sternlein innerlich zu sehen, Bis sie schwanken und dann auch vergehen, Wie von eines Falters Flügel wehen. Doch noch wandle ich auf dem Abendfeld, Nur dem sinkenden Gestirn gesellt, Trinkt, o Augen, was die Wimper hält Von dem goldenen Überfluss der Welt. Das war's für heute. Das war's für heute. Bis zum nächsten Mal. Vielen Dank.